16. Dezember. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Winterfliegen von Heinrich Seidel. Beleuchtet von des Mondes kaltem Strahl, liegt starr die weiße Welt im Winterfrost. Wohl ihm, dem heut ein Freund zur Seite steht, gleich mir, ein Freund, der eine Klafter Holz behaglich bullernd aufgezehrt tagüber und nun in sich befriedigt, freundlich ausstrahlt, den eigenen Überschuss. Gesegnet sei, mein alter Ofen, du, mein Winterfreund, dem, welcher draußen klingt und knirscht, zum Trotz behaglich Dasein schaffst nur du, und nimmer trägst du es nach, daß in der Sommerszeit verachtet du in einer Ecke stehst. Dann denkst du still, schon kommen wird die Zeit, da ihr an meine grünglasierten Kacheln anbetend fast voll Dank die Hände legt. Behaglich summt der Kessel mir zur Seite, umspielt von bläulich flammendem Geflacker. Sonst alles still, nur daß zuweilen draus ein Schritt vorüberknirscht in Frost gehaßt und einsam schneegedämpft ein Wagen rollt. Ein Märchen lese ich gern in solcher Zeit. Den alten Hoffmann habe ich aufgeschlagen, der goldene Topf, die Königsbraut und auch des kleinen Zaches putzige Geschichte. Das liest sich gut in solcher Winternacht. So lieg ich nun gemächlich hingestreckt, zuweilen schlürfend goldig klaren Trank aus Chinas Flur, dem aus kristalliner Flasche, zu Ehren Hoffmanns beigefügt ein Schlückchen des Feuersaftes aus Jamaika. Wie ich so lese, summt es durch die Luft. Mit feinem Flügel summt und lässt sich nieder. Auf meines Buches Rand. Sieh, eine Fliege! Sie streicht die Beinchen sich und putzt die Flügel und krault sich flink den dick geäugten Kopf, spaziert dann weiter aufs Papier. Ich höre das Rascheln ihrer Beinchen in der Stille. Gewiss, ihr scheint das Blatt wie eine Wiese, mit schwarzem, krausem Gras. Aufsummend nun zur Tasse fliegt sie hin. Ein Tropfen blieb am Rand. Den stumpfen Rüssel senkt sie vor und saugt ihn auf, behutsam und behaglich. Welch winzig Dasein gegen meins und doch noch auserlesener als meins, fürwahr, denn wenige sind, die durch den Winter kommen, durch Gunst des Glücks und eine warme Stube. Was summst du, kleine Fliege, für ein Lied in meiner Einsamkeit? Dein zarter Flügel, er trägt mich fort zu jener fernen Zeit, da noch das junge, unbewusste Herz voll guten, festen Kinderglaubens war, die ungekannte Welt im ahnungsreichen, in seligblauen Hoffnungsdämmer lag. Ach, ihr der Kindheit unschuldsvolle Träume, wo seid ihr hin, wo bist du, süße Torheit, die einst den Jüngling frohgemut umsummte? Ihr starbt dahin im Sturm der kalten Welt. Alltäglichkeit hat euch zu Tod geregnet. Und mit der Fliegenklatsche jäh erschlug der blankpolierte Herr euch, der Verstand. Ja, wen'ge sind's, die durch den Winter kommen, durch Gunst des Glücks und durch ein warmes Herz. Ach, denk ich dran, es war doch schöne Zeit, und wie ein selig Zaubereiland liegt sie fern hinter mir, in blauen Duft gebreitet, und ist dahin und kehret niemals wieder. Ende von Winterfliegen. Aufgenommen von Crowings.com.